Jetzt hab ich eine bessere Flinte schon. Die Pump Action, jawohl. Mein bester Freund. Ein Gangversteck. Tatsächlich, ich schau mal noch. Schnauze! Bleib weg, du! Diese Deppen! Hoppala! So, da saust die Polizei rum. Aber nicht wegen mir, oder? Ich mein, so einen wie mich verfolgen sie ja nicht. 3 Jahre sind seit Eröffnung der ersten CTOS-Station vergangen. Seit einem Jahr arbeitet das System stadtweit. Bei der Planung des CTOS behauptete Blume, da wird wieder so ein Turm gewesen. Ihr neues Netzwerk würde den Chicagoern 800 Dollar pro Haushalt sparen. Nach gut einem Jahr des Betriebs liegen nun Zahlen auf dem Tisch. Im letzten Jahr haben die Haushalte im Schnitt etwa 350 Dollar gespart. Obwohl dies nicht mal der Hälfte der Vorhersage entspricht, sagt Blume, dass dank des CTOS immerhin alle Familien etwas gespart hätten. So, das Gangversteck. Was gibt's denn da? Mein erster Gedanke war, den Typen abzuknallen. Aber es geht noch besser. Er hält sich für sonst was. Also hole ich ihn von seinem hohen Ross und demütige ihn vor seinen Leuten. Ich zeig ihnen, dass ich mir jeden holen kann. Erreichen Sie den Bestimmungsort. Ja, ich sag mal, da kann's wieder bleihültig werden. Wenn wir Pech haben. Nicht der einzige? Nicht, oder? Kann man nicht verzählen. Freunde, war nix. Der ist hingefallen. Ein Arbeitsunfall. Ist da jemand? So, mal. Der nächste Arbeitsunfall. Die sind bestimmt nicht versichert. Einer marschiert da hinten rum. Ja, der da, ha? Der ummert. So, den kann ich ablenken. Oder ignorieren. Der Penny, die Zecke. Und den muss ich niederknüppeln. Scheiße. Oh. Ein scharfer Schütze. Dumm schön. Wart emol, Taschen do. Chemische Komponenten. Vorsicht, die kommen. Geschwind. Mit den Knüppel in der Hand. So, der scharfe Schütze. Den sollt ich e bissel beseitigen. Hör ich immer. Nein! Der Sherlock Holmes. Freier von Prostituierten, ja, den nimmer. Ja, pass auf, jetzt haben wir einen Sniper. Ganz gut. Das war der mit der Verstärkung. Ja, das ist die Frage. Das ist eine gute Idee. So, das war die Verstärkung. Augen auf! Sucht den Dreckskerl! Ich verschwinde mal lieber. Fuck. Oh Gott. Den haben wir verjagt. Was soll's? Seht euch um! Ja, im Grunde brauch ich grad den do. Scheiße. Ablenken is nicht drin. Haltet eure Augen auf, Leute! Hey! Scheiße! Hat das gezählt? Hat nicht gezählt, schön. Scheiße. Das Gute is, die sind alle nachgespawnt. Ja gut. Mach ich kurz und schmerzlos. Was zum Teufel? Ist das schon vorbei? Wer snipern die Deppen einfach weg. Oh, Scheiße! Sei vorsichtig! Scheiße! Notrufzentrale, worum handelt es sich? Eine Schießerei! Was sagt die? Die Schießerei? LS an Einsatzkräfte. Oh Gott, das aa noch. Gleich läuft er uns über den Weg. Ja, sag mal, die Polizei kommt. Praktisch. Das Chaos perfekt. Wachsam bleiben, Leute. Hopp, hopp, hopp. Und fort bin ich. Ich klopf mal an. Wieder im Einsatz. Sind wieder an ihm dran. Over. Wir sind wieder an ihm dran. LS, wir sind ihm wieder auf der Spur. Over. Alter. Hat wunderbar hingehaut. Erstaunlicherweise. So, jetzt hab ich die Kalaschnikow freigeschalt. So, die Fähigkeiten sagen, ich hab fünf Punkte. Da geht doch nix. Beim Hacken die Poller. Geldautomaten Hackboost. Mach ich einmal. Zwei Punkte, scheiße, hab grad noch einen. Spar ich mir. Okay, Männer, ich tät mal sagen, bevor wir eine Pause machen, machen wir noch eine Hauptmission. Und die befindet sich da gleich ums Eck. Damit wir wenigstens ein bissel was geschafft haben. Meistens bleibst du irgendwie an die Nebenmissionen hängen. Bürgermeister Rushmore reicht den Einwohnern Chicagos nach einer hart umkämpften Wahl die Hand. Trotz des Ärgers in einigen Vierteln über seinen Überraschungssieg beteuert Rushmore, dass das Rathaus Was, da hinten? Na gut. Immerhin können wir da rennen. Ich muss den Kerl schnell finden. Aber er darf nicht misstrauisch werden. Es gab eine dreiste Bandenschießerei im Baseballstadion. Die Polizei stellte mit Was, da beschotten? Warum? im Keller des Stadions, während auf den Tribünen Tausende das Spiel ansahen. Mehrere Bandenmitglieder wurden dabei getötet. Von den Beamten wurde niemand ernsthaft verletzt. Warum rückst du mir so auf die Pelle? Aber damit kommen wir klar. Das ist, als wär's jetzt überall, wodurch das CTOS jetzt überall ist. Das macht mir Sorgen. Hey, ich hab eine Nachricht für dich von Lucky Quinn. Über alles Bescheid wissen? Hey! Sicher! Scheiße. Wo ist er denn? Wow, danke. Also, springt mir entgegen. Der ist mir förmlich in den Knüppel reingesprungen. Der Trottel. Ein Fixerauftrag, nein, Mann. Wollt eine Hauptmission. Die lenken mich alle ab. Dann nicht mit Absicht. Was ist das? Zum Teufel, ein Fixer? Ich hab zu viel Lärm gemacht. Der hat mich gefunden. Ha, dann finde ich ihn besser auch. Jordys Job wird warten müssen. Der Tape. Möchten dir? Ja gut, hol du mich. Mann, wird nichts mit der Hauptmission. Und da fahr ich am besten. Wobei, haut das hin mit der Abkürzung? Schon, oder? Mit dem Pickup geht die schon. Geht das? Geht nimmer. Sorry, Mann. Hat Buseitel. Und das war jetzt, was war denn das nochmal? Ein feindlicher Hacker? Online-Hacking. Scheiße, er will sich reinhacken. Wenn ich sein Signal zurückverfolge, finde ich ihn vielleicht, bevor er mein Handy knackt. Toll, der hackt mich. Wo is er denn? Was is denn, wenn ich auslauf? Ach so. Der Hacker, dieser Sabier. Suchgebiet eingegrenzt. Komm schon, Aiden. Finde ihn schnell. Wie schaut das Wissen? Vorsicht! Ja, das Blöde is, ich find nix. Der muss da irgendwo in der Näh sei. Wo bist du? Scheiße, ich muss ihn finden. Er ist fast drin. Mann, du bist ein Arschloch. Warum bist du schon wieder? Wie viel? 200 für die Übertragung meiner Akte, 50 Verspätungszuschlag. Und jetzt müssen wir zu einem Immigrationsinterview, um zu beweisen, dass wir uns lieben und dass es nicht nur um deine Green Card geht. Wie soll man so etwas beweisen? Ja, Mann, wessen? Sie oder wie? Vorsicht, es sind nicht alle auf Ihrer Seite. Bin ich bescheuert? Schalt den Kopf ein, Aiden. So, jetzt hat er mich gehackt. Toll. Ja, und jetzt? War das alles, oder wie? Interessiert sich jemand für Oder soll ich's wiederholen? Fixer sind Söldner. Sie arbeiten nur für Geld. Also hat jemand ein Kopfgeld auf mich ausgesetzt. Und das sind verdammt schlechte Neuigkeiten. Wenn ich mich nicht irre, kommunizieren die über das Raster. Ja, Aiden, scheiß drauf. Ich wollt doch meine Hauptmission machen. Wo ich hinkomme. Nimmer da. Die App Online-Aufträge. Und die hab ich da drin. Schee drauf. Ich hab gesagt, da erinnert. Wo sind sie? Nein, Mann, ich mag nicht. Ich finde es ziemlich beeindruckend. Obwohl es diesen Skandal gab, hat er die Wahl gewonnen. Ist nicht leicht, so jemandem was anzuhängen. Er hat die beste PR, die man für Geld kaufen kann. Das sind die Audiologs. Ja, ich möcht aber die Online-Aufträge. Wo sollen die sein? Scheiße, Mann. Bin so blöd, dass ich die find. Aber ich wollt eigentlich eine Pause machen. Und die machen wir jetzt. Wo war denn meine Behausung? Versteck, oder? Hoi, Domi. Und da sausen wir mit dem Bike um mich. Die Online-Aufträge kann ich das nächste Mal machen. Läuft da nicht davon. Leute, um Gottes Willen. Das hat der mit Absicht gemacht. So, das Eulenhotel. Oder Motel, wie gesagt. Ist da gleich ums Eck. Und bis zum nächsten Mal hab ich dann herausgefunden, wie das mit den Online-Aufträgen abhaut. Das, so sind wir. So, da parken wir wieder mal gekonnt irgendwo ein. Am besten da. Ich weiß. Und ich hab dir gesagt, du sollst sie loswerden. Ich hab gesagt, raus mit den Puppen. Das sind keine Puppen. So, guck mal, da streiten schon. Das sind Sammlerstücke. Die sind noch original verpackt. Soll das ein Witz sein? Scheiße! Ich hab genug davon. Hast du eine Ahnung, wie viel die wert sind? Die haben mich durchs College gebracht. Hat seine Langzeitbeziehung beendet. Gut. Ausdruckskünstler. Mir reicht's. Ja, der hat die Schnauze voll. Oh Gott. Nicht zu fassen. Oh, ich brauch einen Drink. Und meine Schwester. Gott, ich muss meine Schwester anrufen. Ja, du ja. Und wieder sagen, ich 6300 Dollar. Sie hat gesagt, Lohnt sich. dass er ein Kindskopf ist. Der Hakim, der schnüffelt Farbe. Professioneller Farbenschnüffler. Ja gut, wie gesagt, wir machen eine Pause. Bissel auf Speichern tut er lot, oder? Wenn ich mich recht erinnert. Und dann würd ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.